Zumindest haben wir vier von fünf Runden erwischt. So, wer ist das da? Cecilia. Bitte. Wie schaut's denn aus? Kennt mich noch. Havelock rief uns in den Garten. Aber es ging mir nicht gut. Ich sah vom Dachboden aus zu. Er hatte ein Entermesser. Erst stach er Wallace mitten ins Auge, tötete Lydia und dann erschoss er Callista von hinten. Emily sah alles. Havelock schrie etwas über die Dinge, die er getan hätte und die keiner wissen dürfe. Pendleton konnte niemandem ins Gesicht sehen. Sie sagten, Sokolovs Zeit sei reif, und gingen zum Käfig. Was danach war, weiß ich nicht. Ja, ich sag mal, um die Herrschaft muss ich mich auch noch kümmern. Emily war dabei, als das Gemetzel begann. Baby, geh weg. Haben Sie den Verstand verloren? Wer? Verstand? Kenn ich gar nicht. Ich fürchtete, Lydia würde mich noch verraten. Die verlassene Wohnung. Aha. Havelock. Und starb. Finde Emily. Siehst du das Chaos hier? Ganz ruhig. Einer der Offiziere sagte, er sei tot. Vergiftet und in den Fluss geworfen. Der ist lange weg. Und es gibt da wieder mal eine Rune. Und weg. Das würde ein normaler Mensch tun. Aber nicht er. Du musst den Verstand eines Kriminellen verstehen. Hörte, sie hätten das Kaldwin-Mädchen von ihm ferngehalten. Die ganze Zeit. Und sie hätten Da haust der Callboy. gesperrt und nur nachts rausgelassen. Verstand eines Kriminellen, ne? Was macht er dann jetzt? Er wartet, beobachtet uns. Mit der Irrenmaske. Kommt näher, noch näher und noch näher, bis... Hör auf damit. Was ist an Corvo überhaupt so interessant? Havelock. Wen hat er besiegt? Ein paar Oberaufseher, ein paar Edelleute. Keine Chance gegen Männer wie uns. Jetzt hoffe ich, dass er sich zeigt. Ich will sehen, wie du um Hilfe rufend zu den Tallboys hinter uns rennst. Nimm das! Wollen wir fechten? Geht schon, oder? Dieser Trottel. Pass auf, der Havelock. Wobei, der tut nicht. Waren wohl nur Ratten. Die sind. Pass auf, Rune da drüben und Emily da drüben. Drunten war der Havelock. Wo ist auch der? Wo sind die sei? Die Rune. Da schauen wir jetzt mal auf. Zur Emily. Du, so mit Dirndl. Wie schaut's denn aus mit dir? Unsere Männer versuchen immer noch, ins Labor einzudringen. Ist verbarrikadiert. Wir vermuten, Pero Joplin ist drin, der verrückte Naturphilosoph. Beweise deuten darauf hin, Aha, die Rune. Beim Piero drin. festgehalten wurde. Wir können noch nicht sagen, wo er ist. Deine Ratte ist entkommen. Feuer! Du wirst im Fluss. Rotten. Geht jo. Das war's mit dir. Aber hallo. Geht doch rund. Alles Ratten. Erschossen worden. So, oder? Freunde, jetzt wird ernst. So, was sagt dann? Alle zerschlagen und zerfleischt. Schon, gell? Der Havelock. Moment. Da müssen wir bei der Emily. Wobei, die is gar nicht daheim. So, den Verbleib kenn ich. Und jetzt muss ich aber zur Callista. Oh, schau die so. So, der Callboy. Der läuft schon wieder amok. Keine Mana. Geht schon. Pass auf, Rune. Da drinnen. Der steht da hinten. Freunde, man geht rund. Weiter durch, ne? Wieder zu. Es ist wohltuend, mit jemandem von meinem Niveau zu reden. Das gebe ich zu. Ihre Entlassung von der Akademie war ein Verbrechen gegen die Naturphilosophie. Das hätten Sie auch damals schon sagen können. Aber warum meinen Groll hegen? Ich habe ein paar Fragen. Wer? Zum Elixier, ja. Ach so, der Sokolov und der Piero, die leben noch. Die Stadt wäre nicht dieselbe, wenn Sie nicht mehr bei uns wären. Ich habe soeben Pieros Arbeit an einem Blitzpfeiler beendet. Gerade eben. Mit diesem Gerät senden wir ein starkes elektrisches Signal durch das Nervensystem unserer Gegner, die daraufhin bewusstlos werden oder zu einem Häufchen Asche. Ich habe ihn so justiert, dass wir vor der Wirkung sicher sind. Der Blitzpfeiler wird nur in der Gegenwart unserer Feinde aktiv. Dieser Blitzpfeiler ist wirksamer als sein Vorgänger. Er besitzt eine größere Reichweite und eliminiert unsere Gegner, während er uns ignoriert. Ich brauche nur noch eine letzte Sequenz aus dem Bauplan des Geräts. Havelock hat ihn studiert, bevor das Gemetzel losging. Bringen Sie den Bauplan zurück. Er war in seinem Schlafzimmer, bevor er verschwand. Hoffentlich ist er immer noch dort. Sie mögen ein geschickter Kämpfer sein. Beschaffe den Bauplan. Doch leider sind Sokolov und ich nicht mit diesem Talent gesegnet. Da drum, na gut. Ohne den Blitzpfeiler ist unser Tod nur eine Frage der Zeit. Aber jetzt friss ich. Wie Weltmeister. Wir können das Gerät in Gang setzen oder Sie können alle unsere Gegner nacheinander ausschalten. Das ist allein Ihre Entscheidung. Das Schlafzimmer von Havelock. Da sind wir gleich drüben. Das Kinderspiel. So, da links rum. Die faulen Leichen. Aha. Ist wohl nur der Wind. Da wird mir doch ein bisschen was geboten. Was? Warum patrouilliert hier denn keiner? Das ist hoffentlich kein Scherz. Ah, diese beschissenen. Aber hallo, wer geht doch? Mist! Entschuldigung. Zu den Waffen! Zu den Waffen? Aber ne, einer doch. Au. Den nicht gesehen. Du wirst bluten, Schwein! Da eine in die Schnauze und weg damit. Na gut. Wir haben uns ein bissel durchgekämpft. Ab und zu brauch ich das. Was zum? Der Trottel. Hat er sich gewundert, wie ich vorhin gespalten hab. Bauplan. Aha, das war er. So, und jetzt muss ich wieder mit zum Piero. Selbstverständlich. Okay, Piero und Sokolov. Bin zurück. Natürlich mit dem Bauplan. Erstaunlich. Der Blitzpfeiler ist vollendet. Nun sollten wir ihn aktivieren. Mit diesem Gerät senden wir ein starkes elektrisches Signal durch das Nervensystem unserer Gegner, die daraufhin bewusstlos werden oder zu einem Häufchen Asche. Was sagen Sie dazu, Corvo? Die Asche war mir lieber. Verbrennen wir's. Dann sind wir's weiter. Davon hätte ich ausgehen sollen. Nur eine kleine Justierung, dann sind wir startklar. Alles ist fertig, Corvo. Wir müssen das Gerät nur noch aktivieren. Möchten Sie sich die Ehre geben? Wenn dieser Blitzpfeiler aufgeladen ist, wird niemand sich in unsere Nähe wagen. So, brauch ich. Was sagt er denn? Öl, natürlich. Ein leerer Tank. Haben wir sowas? Der Thomas, die Pfandflaschen. Und der kommt jetzt, wo kommt der hin? Ach so, Moment. Okay, Buben, hinhalten, wir grillen. Ja, na, wo kommt das hin? Aber hallo. Großartig, einfach großartig. Zerstörung im großen Stil. Wirklich unbeschreiblich. Hey, du hier. Was ist eine Grillfeier? So viele Leben auf einen Schlag ausgelöscht. So, jetzt haben wir die ganzen Gegner weggebrutzelt. Wir besprachen einst ein System von Notsignalen, die von Emilys Turm aus die andere Flussseite erreichen sollten. Pass auf, jetzt schau ich noch so Callisto. Ob er sich noch daran erinnert? Unmöglich. Fräulein Calista, ja gut. Die ist immer ganz so frisch. Das war allerdings gerade ein Hinweis. Dann schauen wir mal zum Havelock. Vielleicht weiß ja der was. So, Mutter Havelock. Also, war ich daheim? Der Hauptmann Manning. Ja und? Was is? Signal. Samuels Signal. Wo soll das sei? Ach so, im Turm drin. So, da gibt e Menge Ausrüstung. Net lob immer. Unser Colonel. Ich hoffe, du hörst mich. Da is grad nix. Ich bin verzweifelt. Das Mädchen ist weg. Emily. Ja, die Emily. Die Tochter der Kaiserin. Sie ist weg. Sie haben sie heute früh mit einem Boot abgeholt. Ich weiß nicht, wohin. Wer kümmert sich jetzt um sie? Ich konnte nicht einmal Lebewohl sagen. Ja, Mann. Aufträge? Oder was das? Stell dich den Kaisertreuen. Ja, Mann, aber wo? Wo sind die Kaisertreuen? Rufen die, oder wie? Oder gehen wir jetzt vorbei? Der Piero. Auf Wiedersehen. Na, warte mal. Ich konstruiere, was Sie brauchen, solange ich die notwendigen Materialien habe. Explosivgeschoss. Was hab ich denn? 1860. Explosivgeschoss. Nehmen wir. Die Kampfbetäubungsbolzen. Mehr Präzision. Was haben wir da unten? Die Bolzenkapazität. Ja gut, bauen wir das aus. So, dann kann ich mich bei ihm verabschieden, gell? Und der Manni geht weiter. Aber bevor wir weitermachen, werden wir jetzt eine Pause einlegen. Und die machen wir noch selbstverständlich. Der Robert. Da schau her. Mein Bett haben sie mir abgerissen. Okay, Leute, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.